Verben und Ausdrücke mit Präpositionen Sich freuen auf Akkusativ, sich freuen über Akkusativ, auf Zukunft, über Jetzt. Sich schämen für Akkusativ, sich schämen vor Dativ. Sich interessieren für Akkusativ, sich erschrecken vor Dativ, beneiden um Akkusativ, sich ärgern über Akkusativ, Angst haben vor Dativ, sich fürchten vor Dativ, sich äußern zu Dativ. Verben und Ausdrücke mit Präpositionen Sich freuen auf Akkusativ, sich freuen über Akkusativ, auf Zukunft, über Jetzt. Sich schämen für Akkusativ, sich schämen vor Dativ. Sich interessieren für Akkusativ, sich erschrecken vor Dativ, beneiden um Akkusativ, sich ärgern über Akkusativ, Angst haben vor Dativ, sich fürchten vor Dativ, sich äußern zu Dativ. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und geholfen. Wenn es so ist, gebt mir ein Like und teilt es. Bis dann. Ciao.